dicker Vetter. Du sollst dir schreiben. Schreiben? Ja. Schreiben, dann ist es vorbei mit meinem Glück. Weshalb? Weil ich ein arger Dummkopf bin. Ich konnte nie, so sehr ich mich gequält, schön über die Liebe sprechen. Wäre ich von außen schöner anzuschauen, am Sprechen hätte es bei mir nie gefehlt. Als Schatten will ich dir zur Seite treten. So spenden wir einander Kraft und Halt. Ich bin dein Geist, du meine Wohlgestalt. Sie lieben mich nicht mehr. Nicht mehr? Viel mehr, viel mehr. Nicht mehr? Viel mehr. Viel mehr. Als jemals die Liebe wuchs. Aber wird man durch einen Kuss zum Liebe? Er ist ein trauliches Gelübde nur. Ein Zartbekenntnis, ein gehauchter Schwur. Ein Rosenpünktchen auf dem I der Liebe. Ein Wunsch, den Mund gebeichtet statt dem Ohr. Ein liebliches Geräusch, wie Bienensong. O still, so komm und pflück dies duftige Verstummen. Geh hin. Oder kurz. Ein liebes Fest. Und ich bin Lazarus. Er hat ihr Auge. Ich habe ihr Herz entzückt. Auf seinen Lippen küsst sie meine Worte. Wir sind die Gascogner-Kadetten. Wir stören des Edelmanns Ruhe. Wir lernen und auch der Brunette. Denn in mir gibt sie nur deine Seele. Nein!